Hier sprechen alle Spanisch, mit kubanischem Dialekt. Jessica Fernandez macht Wahlkampf für die Republikanische Partei. Ihre Familie kommt, wie alle in diesem Viertel Miamis, ursprünglich aus Kuba. Florida-Senator Marco Rubio ist deshalb ihr Kandidat. Denn auch seine Familie hat kubanische Wurzeln. Seine Familiengeschichte ist meiner sehr ähnlich. Er ist nicht reich. Trotzdem, er hat es in Amerika geschafft. Durch harte Arbeit, Erziehung, Beharrlichkeit. Das ist doch das, was wir Amerikaner erreichen wollen. Jessica arbeitet als Angestellte im öffentlichen Dienst. In ihrer Freizeit wirbt sie seit Wochen für Marco Rubio. Lange galt er als sicherer Sieger, doch inzwischen liegt in den Umfragen Trump vorn. Umso mehr muss Jessica jetzt für Rubio kämpfen. Nicht weit entfernt liegt Little Havana, entstanden in den 60er Jahren, nachdem in Kuba die Kommunisten an die Macht kamen. Die Exilkubaner in Miami haben sich hier ein Stück ihrer früheren Lebensart bewahrt. Einer von ihnen, Luis Molina. Vor 15 Jahren öffnete der Künstler hier seine eigene Galerie. Er hat inzwischen die amerikanische Staatsbürgerschaft. Wie die meisten älteren Exilkubaner misstraut er linken Ideologien, wählt konservativ. In jedem Fall für die Republikaner stimmen, notfalls auch für Donald Trump. Dieser droht damit, die 11 Millionen sogenannten illegalen Einwanderer aus dem Land zu werfen. Luis glaubt aber nicht, dass es so weit kommen wird. Das kommt gut an bei den Leuten, weil sie sagen, wir haben zu viele illegale Einwanderer. Die arbeiten, ohne Steuern zu zahlen, profitieren aber von den Sozialleistungen. Das geht nicht. Die Menschen haben genug davon. Marco Rubio ist weniger populistisch. Sollte er deshalb in seinem Heimatstaat Florida scheitern, wäre seine politische Karriere am Ende. Jessica aber glaubt fest an seinen Sieg. Yes, Marco Rubio!